Hallo zusammen und einen wunderschönen Montagmorgen. Mittlerweile sind wir schon beim 10. Türli von unserem Adventskalender und damit wir gar nicht erst in schlechten Montagmorgen-Mood verfallen, haben wir für euch heute 10 Gegenmittel gegen den Winterblues. Mittel Nummer 1: Lasst Licht rein. Sorgt dafür, dass möglichst viel Licht in euer Zuhause kommt. Das heisst, Läden und Vorhänge auf, schaltet freundliches Licht ein, zündet vielleicht auch ein paar Kerzen an und macht zu euch Zuhause so hell und freundlich wie möglich. Gegenmittel Nummer 2: Bewegt euch. Macht ab und zu ein Workout und tünt euch auch mal so richtig auspowern. Es ist zwar im Winter umso schwieriger, sich zu motivieren, aber gerade wenn ihr schlecht drauf sind, kann so ein Workout dafür sorgen, dass ihr euch nachher wie neu geboren fühlt. Mittel Nummer 3: Tun jeden Tag einen wichtigen Task abhaken. Wenn ihr das Gefühl habt, ihr versinkt in wichtigen To-Dos und Sachen, die ihr noch erledigen müsst vor Weihnachten, dann schreibt euch eine To-Do-Liste von den wirklich wichtigen Tasks und probiert einfach jeden Tag, etwas von dieser Liste zu streichen. Aber Achtung! Wichtig heisst nicht das, was am meisten Zeit braucht. Das ganze Haus zu richten kann zwar wie ein wichtiger Task daherkommen, ist aber oft nur etwas, was man macht, damit man sich den unangenehmeren To-Dos nicht stellen muss, wo zwar Überwindung, aber eigentlich kaum Zeit kosten. Mittel Nummer 4 ist ganz einfach: geht raus. Unternehmt zum Beispiel auch regelmäßig mal einen kurzen Spaziergang. Bewusst rauszugehen, um die Sonne oder einfach nur die frische Luft zu geniessen, erfrischt nämlich, entspannt und wird euch wohltun. Aber auch nur kurz rauszugehen, um vielleicht für 5 Minuten kurz den Kopf zu lüften, kann oft Wunder wirken. Euch ist für das Mittel draussen einfach zu kalt und ihr vermisst den Sommer, dann wirkt vielleicht das nächste Mittel. Bringt Natur rein. Und zwar geht zum Florist, holt ein paar frische Schnittblumen oder gönnt ihr eine neue Zimmerpflanze. Manchmal hilft ein bisschen Farbe im Leben schon, um Anfälle von Wintermüdigkeit zu bekämpfen. Mittel Nummer 6 ist etwas, das gerade in dieser Zeit besonders wichtig ist. Bleibt gesund. Trinkt viel Wasser, versucht euch möglichst gesund zu ernähren, wascht regelmäßig eure Hände und vor allem reagiert auf allfällige Signale von eurem Körper. Manchmal braucht es trotz all der Weihnachtsvorbereitungen, die müssten gemacht werden, einfach mal ein paar Stunden Ruhe, um seine Batterien wieder aufzuladen. Mittel Nummer 7 heisst Socializen, aber offline. Das beste Mittel gegen das Downsein: trefft Freunde. Planet coole Ausflüge, geht zusammen ins Kino oder ladet sie einfach mal spontan auf eine Fondue-Plausch ein. Gegenmittel Nummer 8. Eigentlich ganz simpel, tut jemandem etwas Gutes. Macht jemandem eine Freude, bringt zum Beispiel euch Nachbarn ein Gutzli vorbei, sind extra freundlich zu den Leuten am Schalter oder im Laden, lächelt und grüßt die Leute auf der Straße oder helft tatkräftig bei den Weihnachtsvorbereitungen von euren Liebsten mit. Dann kommen wir schon zum zweitletzten Mittel, nämlich Mittel Nummer 9. Verbringt Zeit mit deiner besseren Hälfte. Plant eine schöne Date Night, weil die kommen im Weihnachtsstress und in der kalten Zeit manchmal ein bisschen zu kurz. Es wirkt aber meistens Wunder, wenn man einander zeigen kann, dass man auch dann, wenn oft alles andere wichtiger scheint, Zeit füreinander hat. Und für die, die nicht auf eine bessere Hälfte angewiesen sind, die können natürlich auch gerne etwas mit einem guten Freund oder mit ihrer Mami oder mit ihrem Papi oder dem grossen Bruder oder kleinen Bruder oder der Tante oder der Schwester oder der Cousine oder dem Grossmami etwas Schönes unternehmen. Nein, das ist jetzt ein bisschen, als wenn man es lustig macht über Leute, die nicht in einer Beziehung sind. Und für Leute, die jetzt gerade nicht in einer Beziehung sind, die können natürlich auch etwas Schönes mit einem Kollegen oder einer Kollegin planen und einfach zusammen eine gute Zeit haben. Und zu guter Letzt noch Mittel Nummer 10. Planen das nächste Jahr. Für die, die so richtige Wintermuffel sind und einfach nicht aus dem Winterblues rauskommen, ist das oft das einzige Mittel, das ein bisschen wirkt. Planet eine Reise, eure Ferien oder coole Ausflüge, für wenn es endlich wieder wärmer wird. Das wär's gewesen. 10 Mittel gegen den Winterblues. Und wenn die immer noch nicht nützen, dann nützt vielleicht die Aussicht auf unseren Hauptgewinn. Mit dem könnt ihr vielleicht schon bald an einen warmen Ort fliegen. Für die, die es noch nicht mitbekommen haben, zu gewinnen gibt es nämlich 2 Flüge von der Edelweiss, ein Reisekofferset von American Tourister und ein ganzes Kamerakit von der Light & Byte. Den Link zum Gewinnspiel findet ihr natürlich unten in der Beschreibung. Wir hoffen, ihr schaltet auch morgen beim Adventskalender wieder ein. Und wer weiß, vielleicht wartet ja dann wieder ein Giveaway auf euch. Bis dann. Macht's gut. Habt euch Sorge. Und bis bald. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.